Aber sie sind so, ja, sag uns doch das vorher, dann hätten wir es auch gerade anwenden können. Ja, anyway. Sind wir uns ein bisschen am Prokrastinieren zum Starten, weil wir sind seit 20 Minuten am Reden und sollten eigentlich mal anfangen mit dem Thema Feedback. Ah. Das kann sein, ja. Darf ich dir das Feedback? Ich habe es jetzt aber einfach sehr spannend gefunden, so der Erfahrungsaustausch. Ja, das ja. Ist Aber sehr ja, wertvoll gewesen. Ich kann mir schon vorstellen, dass wir jetzt rausschieben sind. Darum. Am Prokrastinieren. Aufschieberitis. Aufschieberitis. Folge wie viel? Dieses Triggerwort. Ja. Ich weiß nicht, 25. Nein, ich glaube 24. Okay. Ja, 28. Irgendwo dort. Ich wüsste jetzt besser. Hallo miteinander. Und herzlich willkommen zu Kopfchaos. Wir sind zwei Psychologen aus Zürich. Neben mir hockt Tim, ich bin der Ivo. Und wir begrüßen euch ganz herzlich zu der Folge zum Thema Feedback. Tim, wie geht's dir? Mir geht's gut. Es ist eine wichtige Frage. Das mal ist eine ganz wichtige Frage. Weil Sollen wir schnell darüber reden? ich will das ganz kurz aufnehmen, weil wir haben ja einen Plan, jetzt, wie wir das möchten auch. Also, mir geht es um eine Woche besser als dir. Für die letzte Folge gehört haben, ich habe in der letzten Folge durch ein sehr professionelles Live-Coaching vom Ivo mich entschlossen, aufhören zu snoozen, aufhören Nikotin zu konsumieren. Das ist jetzt 2 Wochen her. Der Ivo hat dann gefunden, hey, ich ziehe mit, aber 1 Woche später. Darum er ist jetzt 1 Woche quasi auch sauber, ohne Nikotin. Ja. Und wir haben vorher so ein bisschen darüber geredet, ja, was das so mit einem macht und wo die Schwierigkeiten sind. Und wir haben uns entschieden, dass wir die nächste Folge, also Folge 34, werden zu dem machen. Und uns einfach mal ein bisschen austauschen, hey, wie geht es dir so dabei, wie geht es mir? Vielleicht bringen wir 1, 2 psychologische Phänomene rein. Wir versuchen das wie so ein bisschen greifbar zu machen. Und das geht, wir wollen es nicht jetzt nur auf Nikotin, sondern einfach so um das Thema Hard Cuts. Also so harte Schnitt, wo man eigentlich radikal mit etwas aufhört. Sagt das mit Süßigkeit essen, Instagram, Nikotin, Drogen vielleicht auch. Gut, dort haben wir jetzt nicht so viel Erfahrung, also eigentlich keine. Aber einfach so die Sachen, die vom einen Tag auf den anderen einfach aufhörst. Oder Ja. Alkohol trinken. Und was so für Phänomene gibt, zum Teil sind sie ja körperlich, aber irgendwann ist es dann vor allem Das ist psychisch vor allem. mental. Und ja, ich habe es jetzt mega spannend gefunden. Ich bin schier am Leiden. Muss ich ehrlich sagen. Der Ivo ist da angefahren und hat gesagt, er hätte so einen entspannten Morgen gehabt, dass er ins Auto gestiegen und da angefahren. Und dann ist er einfach hässlich geworden beim Autofahren. Ich bin stinkhässig ausgestiegen. Wirklich. Es ist so, ich bin auf einem Entspanntheitsgrad so bei mir 10 gewesen, wirklich entspannt eingestiegen. Und nach 20 Minuten bin ich bei dir gewesen. Ich bin wirklich so auf einer Wutskala bei mir 9 gewesen. Und es hat einfach so keinen Grund gehabt, außer dass es ein paar Sonntagsfahrer in der Stadt gab, aber so that's it. Aber sie sind wahrscheinlich auch gefahren, als wäre Sonntag. Du wahrscheinlich nicht. Es ist Sonntag. Ja, eben. Aber du bist wahrscheinlich nicht gefahren, als wäre Sonntag. Nein, du bist ich wahrscheinlich, bin, als wäre Feierabend am Montagabend und du müsstest jetzt einfach dringend heim. Ja, so bin ich gefahren. Ja. Aber ja, anyway. Ihr seht, die Folge ist schon recht chaotisch. Wir versuchen ein bisschen Struktur reinzubringen, haben aber nicht den Anspruch, dass es heute crazy strukturiert wird, weil wir haben ein Thema genommen, wo, um das vielleicht jetzt schon abschliessen, das mit dem Nikotin und den Hardcuts, werden wir nächstes Mal anschauen. Wir haben heute aber ein Thema, wo man nicht gross jetzt psychologische Studien auspackt oder irgendwie gross über die Forschung redet oder die, sondern wir reden über das Thema Feedback. Und da gibt es einiges, wo man kann für sich selber mitnehmen kann. Weil zum einen kann man anschauen, okay, Feedback bekommen ist auch nicht immer einfach. Und Feedback geben kann auch seine Herausforderungen haben. Und wir werden heute relativ frei über das reden. Ich habe weder Notizen noch sonst irgendwie etwas bei mir. Ich bin da ganz entspannt auf meinem Sessel. Für die das Video sehen, die wissen, da ist etwas anderes. Ja, und wir werden ein bisschen über das Thema Feedback reden, weil ich glaube, da ist sehr vieles dahinter. Also ein bisschen in der Grundhaltung, was braucht es für eine Grundhaltung zum Feedback geben, weil Feedback ist nicht gleich Kritik. Ja. Vielleicht reden wir auch noch über Kritik. Und wir sind ja auch, was ich glaube spannend ist, wir sind ja beide sehr stark geprägt auch von meinem jetzigen Arbeitgeber, von deinem ehemaligen Arbeitgeber, wo das Thema Feedback
essentiell und zentral ist, zum einen in der Kultur, aber auch in der Für die Arbeit. Kursinhalt. Oder? Also, vom Institut selber, in der Weiterbildung kommt das so oft drin vor, wo man das eigentlich auch übermittelt und die Ja, Haltung nicht nur übermittelst, sondern du musst sie auch anwenden. Du gibst ja den Kursteilnehmenden permanent Feedback. Genau. Also, genau, zum einen musst du es immer machen, zum einen vermittelst du und zum anderen bekommst du auch, oder ist es wie so ein bisschen Kultur, wie man miteinander schafft, dass man sich relativ viel Feedback gibt und viel auch gefragt wird, hey, kannst du mir das Feedback geben zu dem und dem? Also das ist schon, ich finde das sehr auffällig, wie stark das ausprägt ist und am Anfang auch ein bisschen gewöhnungsbedürftig und jetzt ist es... Ja. Und dann irgendwann bist du rein Ja. und dann redest du so ein bisschen schwurbelig und übernimmst das und andere Leute, die dann nicht in dieser Kultur drin sind, sind so, hä? Also was willst du jetzt von mir? Nein, ich will nichts von dir, ich will nur dir ein Feedback geben. Ja. Ja, aber das werden wir heute anschauen. Wenn wir mal starten mit einfach so Basics von, hey, was für einen Ablauf gibt es, um ein klassisches Feedback zu geben? Oder willst du zuerst mit der Grundhaltung Ich will mit der starten? Grundhaltung anfangen. Also? Ja. Und ich habe jetzt so 2 Bilder im Kopf, wo ich mega schön finde, die ich eben am IAP gelernt habe, wie man ein Feedback auch sehen kann. Und zum einen, das erste Bild ist so ein Tacho im Auto. Ja. Ein Tacho im Auto. Stell dir vor, du bist auf der Autobahn und du hast keine Ahnung, wie schnell du fährst. Aha. Das ist wie wenn du im Auto bist ohne Tacho, ohne Feedback. Das ist, wenn du in der Welt unterwegs bist ohne Feedback. Ah, okay. Schwierig, Okay. oder? Also das ist wie so Perspektive von Notwendigkeit zu Feedback, weil wir brauchen Rückmeldungen, um zu wissen, wie wir unterwegs sind. Mhm. Oder? Und das ist wie so das erste Bild, das ich eigentlich mega gut finde. Es ist notwendig, um in der Berufswelt, in Beziehungen, in wo auch immer, gut unterwegs zu sein, dass man immer wieder eine Rückmeldung bekommt. Mhm. Und darum ist es wie so ein Tacho auf der Autobahn. Mhm. Du musst immer wieder schauen, 130 ist okay. Aber wenn Und du wo das, ist 130 okay? Ivo? ja, auf der 120 Autobahn. Ja, Ja, ist es? 10% darfst. Ah, okay. Ja, doch. Ja, Ich finde ja. das okay. Ich Okay. fahre immer 130. Ich habe nicht gesagt, dass ich das nicht auch mache. Und du wirst ja nicht geblitzt. Egal. Nein, wir schweifen ab. Genau, aber es ist also, das Bild finde ich mega hilfreich. Ja. Das erste Bild und das andere, und ich habe so ein bisschen aufgenommen, ist Feedback ist Wertschätzung. Mhm. Aufgrund von, wenn ich dir etwas rückmelde, wie ich dich wahrgenommen habe in gewissen Situationen oder in der Zusammenarbeit, dann ist es mir ja wichtig, dass du dich entwickeln kannst, dass unsere Zusammenarbeit funktioniert. Weil sonst würde ich es dir gar nicht sagen. Wenn du mir egal wärst und deine Entwicklung egal wäre und wie du durchs Leben gehst, dann würde ich dir ja kein Feedback geben. Also kommt es eigentlich immer von einem Ort von der Wertschätzung. Und Das ist ein schönes Bild. und Entwicklungsorientierung. Das ist ein schönes Bild. Wäre es mir egal. Ich glaube aber, das muss man schon einmal sehen, von, dann ist es effektives, also wenn es effektives Feedback ist, dann ist es Wertschätzung. Viele Leute bringen Kritik an, in der Hoffnung, dass die andere Person sich verändert, damit sein eigenes Leben einfacher wird. Und darum reden wir über das. Genau. Weil ich finde diese Grundhaltung Ja. mega schön. Ja, absolut. Für mich, also, und vielleicht um das noch schnell ergänzen, also eben, wir reden noch gerade über, was ist der Unterschied zwischen Kritik und Feedback, aber wenn ich Kurs gebe und das Thema Feedback anschaue, dann ist der Titel immer Frustration, Feedback. Weil Entschuldigung? Frustration, Doppelpunkt oder was? Strich? Feedback, nein, einfach so die zwei Wörter. Okay. Weil Feedback kann hure frustrierend sein, wenn du jemanden willst verändern. Und dann ist Feedback nicht das Richtige. Sondern dann ist es vielleicht Kritik, dann ist es vielleicht irgendwie ein Gespräch, das man sucht, einfach zum miteinander schauen, was es braucht. Aber Feedback als Grundidee ist eigentlich einfach, ich gebe dir das und du machst damit, was du willst. Ich habe keine Erwartungen, damit du irgendetwas damit machst. Das ist für dich. Ja. Und dann ist es sehr wertschätzend. Oder? Ja. Weil ich gebe das dir und du machst damit, was du willst. Ja. Ich gebe dir meine Ausserwahrnehmung und du kannst davon anwenden, was du willst. Mhm. Das ist, glaube ich, Feedback in der reinsten Form. Klar kann man dann schauen, okay, gut, ich würde jetzt schon gehen, ich hätte jetzt gerne, dass du etwas veränderst. Oder aber auch, ich gebe das Feedback und wünsche mir, dass du das so beibehaltest, weil du vielleicht etwas gut machst. Mhm. Aber dort sind wir dann nachher, ich glaube, hast dann auch so Abstufungen von, hey, reine Form Feedback und dann geht es immer mehr in vielleicht so zu Kritik. Ja, also ich meine, im Beruf gibst du ja Feedback zum Ziel erreichen. Ja. Blöd gesagt. Also Ja. dort hast du ja schon, ist es ja nicht altruistisch, hey, einfach für dich, sondern es hat ja einen Grund. Ja. Oder? Und schlussendlich geht es ja dann um eine Win-Win-Situation.
Ja, und ich glaube, im Endeffekt wirst du nie ganz, also sehr, sehr selten hast du wirklich ein Feedback, das einfach nur für die andere Person ist. Grundsätzlich aber ist ein Feedback dazu da, zum Selbstbild zu verbessern, damit du dich selber besser kennst. Es gibt ja das sogenannte Johari-Fenster. Jetzt bringe ich doch ein Modell. Ja. Und das Johari-Fenster, vielleicht tun wir das ins Video. Der Ivo editiert es dann. Da kommt jetzt das Video. Das Bild. Das Johari-Fenster hat vier so Teile. Und zum einen hast du auf der einen Achse steht so, was mir bekannt ist, also der Fokus auf mich, und was anderen bekannt ist. Und dann hast du aber auch noch so, was anderen unbekannt ist und was mir unbekannt ist. Und was mir unbekannt ist und dir unbekannt, das ist einfach das Verborgene selbst. Was dir bekannt ist und mir nicht bekannt ist, das ist mein blinder Fleck. Und den probieren wir zu verkleinern, indem du mir Feedback gibst. Also wenn ich jetzt irgendetwas zwischen meinen Zähnen habe, dann siehst du das, ich sehe es nicht. Habe ich etwas zwischen den Zähnen? Nein. Okay. Wenn ich etwas zwischen den Zähnen habe, dann siehst du das, ich sehe es nicht. Das ist also mein blinder Fleck. Und du tust den blinden Fleck verkleinern, indem du mir als Feedback gibst und sagst, hey, mir ist aufgefallen, du hast etwas zwischen den Zähnen. Vielleicht willst du es rausnehmen. Ja. Und dann bin ich so, okay, chillig. Ganz simpel. Ja. Das ist wirklich ganz, ganz simpel. Ja. Der blinde Fleck wollen wir verkleinern mit Feedback. Also wir können nur, den blinden Fleck können wir nur verkleinern, indem wir Feedback bekommen von anderen Leuten. Genau mit dem Tacho. Du kannst nur wissen, ob du schnell fährst, ob du geblitzt wirst, wenn du einen Tacho drin hast, der dir ein Feedback gibt. Yes. Oh, das ist schon gewesen. Ja, das heißt ja. Oder sollen wir das Johari-Fenster abschließen? Nein, ist schon gut. Also es geht eigentlich darum, dass die eigene Wahrnehmung mit Fremdwahrnehmung kannst abgleichen und schauen, oder das Bewusstsein für sich selber auch. Und ich meine, da weiter, aber ich meine, schlussendlich ist ja die Fremdwahrnehmung auch nicht wahr. Ja, ist auch subjektiv. Thema Konstruktivismus, oder? Ja. Oder? Und das ist wie eine Möglichkeit, um sein eigenes Bild vielleicht können weiter erweitern, konstruieren. So. Ist das jetzt schwurbelig? Hat das jetzt schwurbelig? Ja, ich glaube, wir müssen schauen, dass wir heute nicht zu schwurbelig sind. Okay. Aber so, ich glaube, man weiss, was du meinst. Sollen wir schnell auf so klassische Methoden kommen, wie man ein Feedback geben kann? Du hast das, glaube ich, in den letzten paar Tagen recht intensiv anwenden. Willst du das erklären? Ja. Also du meinst das WWW? Ja. Ja. Oder die Grundform ist eigentlich WW. 2 Ws. Ja. Und zum einen ist das erste W, das haben wir auch in der Folge 25 gehabt, glaube ich, Beziehungen. Es geht um die Wahrnehmung. Was nehme ich wahr? Also eine objektive Beschreibung von Tatsachen. Von einer Situation. Ja. Zum Beispiel, wenn ich jetzt das Gespräch beobachte und ich das Setting beschreibe. Ich nehme wahr, dass ihr in diesem Gespräch vis-à-vis voneinander hockt. Als Beispiel. Beschreibe ich die Situation. Und dann kommt das zweite W, Wirkung. Das wirkt auf mich konfrontativ. Meine Wirkung. Und dann kann ich das erweitern durch ein drittes W, zum Beispiel einen Wunsch, was jetzt in dem Fall nicht so viel Sinn macht, oder durch ein F wie eine Frage. Was denkt ihr, wie sich verändern, wenn ihr nebeneinander hockt in dem Gespräch? Oder so über die Ecke. Oder über die Ecke. Oder, und dann ist es so, okay, dann kannst du damit anfangen, das könnte konfrontativ wirken. Dann kann ich mir überlegen, wenn ich das Gespräch würde, nebeneinander oder über die Ecke, könnte es vielleicht ein bisschen mehr Nähe, mehr Beziehungsorientierung simulieren und wir schauen zusammen führen, so, oder das könnte symbolisieren und nicht gegeneinander. So, ganz simpel. Also WW, meine Wahrnehmung, die Wirkung, die es auf mich hat. Und dann kann man das noch erweitern durch unterschiedliche Elemente. Auf die können wir ja auch noch eingehen. Also es kann sein ein Wunsch, wenn wir jetzt in der Zusammenarbeit zum Beispiel, ich kann dir auch in dieser Woche ein Feedback geben. Wirklich? Zum Thema WhatsApp-Kommunikation. Ich habe am Team zu unterschiedlichen Themen im Podcast recht viele Informationen geschickt. Aber du hast das nicht so mit WW. Soll ich mal vorlesen, was du geschrieben hast? Nein, ich kann es dir am Telefon geben. Ja, stimmt. Wir haben darüber telefoniert. Also gut. Ja, es war nicht perfekt WW gewesen, aber so. Und dann habe ich und das ist wie ein bisschen, in meiner Wahrnehmung ein bisschen wenig zurückgekommen auf die Informationen, die ich geschickt habe. Und dann haben wir telefoniert und ich so, Bro, ich würde mir wünschen, also ich habe gesagt, ja, ich habe wahrgenommen, dass ich sehr viele Informationen schicke und wenig Antwort bekomme. Das wirkt auf mich
bisschen desinteressiert oder beziehungsweise es irritiert mich eher, weil ich nicht weiss, was macht es mit läuft. dir, was Ja. läuft. Ich wünsche mir ein bisschen mehr Interaktion auf die Fragen Ja. oder auf die Inhalte. So war es eigentlich gewesen, Ja, oder? das stimmt, ja. Ja. Und dann, was habe ich gesagt? Ich weiß es aber nicht mehr. Doch du hast gesagt, hey, verstehe ich mega, ich bin bewusst, habe ich dir nicht so viel geschrieben, weil ich das Gefühl habe, du bist die Woche ein bisschen im Seich. Oh, stimmt. Und dann haben wir ein Missverständnis Und das können. ist so geil gewesen, weil wir haben nachher wirklich das Missverständnis Ja. aufgelöst. Aber ja, I see, ja. Weil ich bin die Woche neu mit eingesprungen und ich musste ein bisschen koordinieren und so. Und du hast wirklich so gemerkt, hey, der Junge ist ein bisschen gestresst. So, weil auch Und- weißt, und wegen unserer Webseite und all das, dass das gut kommt. Und du bist so gewesen, hey, ich lerne ein bisschen, ich tue jetzt nicht zu spammen mit Nachrichten. Sondern halt zu kurz. Und du bist so gewesen, so, Junge, gib mir mal mehr Kontext. Ja, aber das ist, aber so schnell, das ist ja ein 1A-Beispiel Ja. für gelungenes Feedback. Ja, wir sind ja zwei Psychologen. Hey, perfekt. Du hast jetzt aber 2 Sachen gemacht, wo nicht zu unterschätzen sind, die ich schnell herausheben. Zum einen hast du in Kombination mit dem WWW-Modell hast du Ich-Botschaften benutzt und du hast spezifisch auf etwas verwiesen. Und das ist ganz, ganz wichtig, dass man das kombiniert mit dem WWW-Modell, dass man zum einen von sich selber redet, also ich nehme wahr und ich habe die Wirkung, oder das hat die Wirkung auf mich, dass man nicht sagt, ja, du hast das und das gemacht, sondern dass man, oder das ist doof von dir, dass man wirklich auf sich selber bezieht und dann probiert spezifisch auf ein konkretes Beispiel zu gehen und nicht ausweiten und sagt, du bist immer so und so. Also ich meine, ich kann auch sagen, ich nehme wahr, du bist permanent zu spät. Das ist auch Wahrnehmung. Und dann kann ich sagen, die Wirkung auf mich, dass du ein lazy piece of shit bist, ist auch Wirkung. Ja, Oder? das fühlt sich nicht gut an. Genau. Also das heisst, man muss die 2 Ws, Wahrnehmung und Wirkung, auch noch kombinieren mit zum einen der Wertschätzung, aber zum anderen dann auch mit Ich-Botschaften und dass man spezifisch sagt, hey, in dieser Situation oder dann und dann, dass man auf etwas kann verweisen kann. Ich glaube, das ist noch wichtig. Ja, und vielleicht ergänzen, ich meine, es geht ja um eine Trennung von einem Verhalten, einer Situation und der Person. Ich sage nicht, du bist ein fauler Sack. Ich glaube, jetzt sind wir schwubbelig, jetzt müssen wir schnell das konkretisieren. Du hast jetzt etwas Wichtiges gesagt, aber Ja. ich glaube, wir müssen das schnell konkretisieren. Genau. Das Verhalten, jetzt auf das Beispiel mit wenig Informationen in der Antwort von WhatsApp, das ist dein Verhalten. Oder? Also du hast wenig zurückgeschrieben, vielleicht ein Emoji, Daumen auf, so hey, ich habe es gesehen, danke, oder? Okay. Oder ok. So, das ist dein Verhalten. Ja. Die Person wäre, du bist desinteressiert. Ja. Oder? Und das zu unterscheiden, ist zum einen für mich wichtig, dass ich ein Bild von mir, von dir, gleich bleibt. Also, dass nicht plötzlich mein Bild ist so, der Tim ist ein fauler Sack oder ihn interessiert gar nicht, was ich mache. So. Und für dich ist es auch einfacher zum Annehmen, weil du nicht das Gefühl hast, dass ich genau das denke, oder ich Weil denke, die ich Person angegriffen ist. will ich dich nicht angreifen, will ich dich als Mensch schätzen. Und jetzt sind wir wieder bei Grundbedürfnis, Selbstwertschutz und Selbstwerterhöhung plus vielleicht Bindung, Bindung. wo dann angegriffen werden, wenn du mich als Person kritisierst und nicht mein Verhalten. Ja. Und ich glaube, das passiert, das ist jetzt sehr einfach gesagt, aber das passiert recht schnell, dass man in einem Feedback, das eigentlich gut gemeint ist, völlig in eine falsche Richtung abbiegt, wo es völlig viel zu viel Konfrontation da ist, weil es irgendwie dann ein Feedback wird auf Person, von du bist so Ja. und nicht du machst das so. Ja. Das sind ist so ein kleiner Unterschied, aber es macht einen riesen Unterschied nachher in der Auswirkung von dem Gespräch. Und, ja, eben. Und was ich jetzt gerade merke, ist so, wenn ihr denkt, ja, Feedback, ja, brauche ich nicht so oft. Überlegt euch mal, wie oft ihr im Alltag so sind, oh, das irritiert mich oder das stresst mich, das Verhalten. Das kann sein in Freundschaften, in Liebesbeziehungen, beim Arbeiten, egal wo. So oft kommt das im Alltag vor. Und wir tun es einfach oft nicht ansprechen.
Ich meine, ich hätte das überhaupt nicht müssen ansprechen, dass ich jetzt mir ein bisschen mehr Informationen gewünscht hätte. Aber es hat mich ein bisschen gestresst, ehrlich gesagt. Weil ich bin so gewesen, ich bin jetzt nicht so viel am Handy. Mir wäre es mega wichtig, wenn ich noch schnell deine Infos reinnehmen kann, oder? So dass das kann abschliessen. Bei mir, für dich ist es nicht so relevant gewesen, weil ja, du hast gedacht, da ist gut, oder? Ja. Aber für mich ist es wichtig gewesen. Und ich hätte es auch einfach stehen lassen. Hat sich dann vielleicht bei dir aber auch aufgebaut und wäre grösser geworden und grösser und hat vielleicht mehr Emotionen freigegeben Ja. und mehr Irritation. Ja, und irgendwelche Geschichten, die ich mir ausgemalt hätte, die weit weg von der Realität gewesen wären. Und durch das haben wir es klären, plus noch ein Missverständnis. Weil du hast ja mega gut gemeint. Ja. Hey, ich lade die Woche. Also, und du hast mit diesem Feedback meinen blinden Fleck verkleinert? Weil in meinem Kopf war es so, ich mache ihm einen Gefallen, indem ich ihn einfach, dass er sich nicht gross muss irgendwie damit beschäftigen. Und, aber eigentlich die Aussenwahrnehmung war, hey, yo, what the fuck, er ist desinteressiert. Und wir haben so eigentlich den blinden Fleck reduzieren. Auf beiden Seiten. Yes. Jetzt, wenn das Ganze nicht so sauber abläuft und ein Feedback nicht schön mit Wahrnehmung, Wirkung und Wunsch an mich herangetragen wird. By the way, ich glaube, es ist wichtig, vielleicht noch zu sagen, man muss nicht in jeder Situation immer Wahrnehmung, Wirkung, Wunsch, sondern also, wenn du jetzt im Bus einsteigst und jemand nimmt ein bisschen viel Platz ein, dann musst du selbstverständlich dort nicht, ich nehme wahr, sie sitzen da auf dem Stuhl und haben ihre Taschen noch nebendran auf dem zweiten Stuhl. Die Wirkung auf mich ist, sie nehmen ein bisschen viel Platz ein und sind ein bisschen egozentrisch. Also das ist natürlich dann Blödsinn. Aber ich glaube, am Anfang kann es sehr unnatürlich wirken, diese Schritte durchzumachen von Wahrnehmung und Wirkung. Ich habe auch in vielen Schulungen kommt dann das Feedback an mich und sagt, ja, aber das ist ja völlig künstelt, das ist ja völlig fake. Und ich dann muss sagen, so, hey, ich verstehe, dass das so rüberkommen kann. Wenn man es aber genug anwendet, dann kommt es dann sehr viel einfacher. Und man muss auch nicht immer genau die Begrifflichkeiten nehmen, wie die Wahrnehmung, Wirkung, Wunsch, sondern man kann auch sagen, hey, ich habe gesehen, dort ist das und das passiert, ich habe jetzt gefunden, das ist auch Wahrnehmung und Wirkung. Ja, oder du kannst ja nur die Wirkung sagen. Jetzt stell dir vor, du bist irgendwie Social Media Managerin von einem Ding und jemand kommt und sagt, hey, können wir das posten? Und du sagst, das wirkt auf mich so und so. Und dann machst du noch einen Wunsch. Möchten wir die Farbe noch ändern? Und dann hast du einfach die Wirkung. Weil die Wahrnehmung ist wie schon klar, was es ist, weil es geht um das Video, das ich dir jetzt zeige. Ja. Oder? Also das kann man ein bisschen situativ. Voll. Ich glaube, das ist so etwas, wo man einfach mal ausprobieren muss, wo man ein bisschen muss schauen, hey, was klappt, dem eine Chance auch geben und dann kommt das eigentlich relativ gut. Jetzt aber, wenn ein Feedback an mich angetragen wird und das nicht so schön mit www formuliert wird, sondern vielleicht wird meine Person angegriffen, vielleicht wird nicht mit Ich-Botschaften geschafft, sondern es wird gesagt, du. Bist du jemand, der das gut handeln kann? Nein. Nein? Wie gehst denn du damit um? Weil, also jetzt kommen wir zum zweiten Teil. Jetzt haben wir davon geredet, hey, Ja. wie gibt man Feedback? Ja, wie nimmt Und man ich an? finde aber eigentlich fast noch interessanter, wie geht man mit einem Feedback oder mit Kritik um? Ja, im Fall recht unterschiedlich, aber ich habe die Frage, wir haben ja noch wo wir das Thema festgelegt haben, recht lange über das geredet und die Frage hat mich ziemlich beschäftigt, weil ich wirklich so reflektiert habe, wie gehe ich damit um? Und für mich ist es, obwohl ich die Haltung versuche zu leben und auch das wirklich so und auch gerne Feedback gebe, oder, zum schauen, hey, dass wir möglichst das Zusammenleben gut gestalten können, Feedback annehmen oder dann auch einfach eine Rückmeldung oder Kritik, was auch immer. Mir fällt es nicht so einfach. Und was mir persönlich hilft, ist Zeit. Einfach mal Abstand, nachdem du das gehört hast. anhören, was du mir sagst. Wenn es jetzt ein bisschen grösser ist, wenn du sagst, hey, wenn es um Pünktlichkeit geht, so easy, okay, ja, ist gut. So, weißt, wenn es jetzt so simple Sachen sind, dann nicht. Aber wenn es um dich als Person geht. Wenn es um mich als Person geht, ich brauche wie einen Moment Zeit. Und wirklich jetzt zu sagen, hey, ich nehme es zur Kenntnis. Das ist mein neuestes Ding. Wirklich, also vorhin letztes Telefon in unterschiedlichen Situationen gesagt, ich nehme es zur Kenntnis, tu das sitzen lassen und dann melde ich mich wieder. Das ist aber super Vorgehen. Weil ich mir wirklich gemerkt habe, ich brauche das. Ja. Aber das finde ich mega. Gerade bei schwierigen Sachen, und gerade letztens wirklich ein schwieriges Telefon gehabt, das mich ein bisschen aufgefüllt hat. Aha. Und dann bin ich so gewesen, Ich nehme das zur ich nehme es Kenntnis. wirklich Geil. so, ich nehme es zur Kenntnis, ich melde mich. Das finde ich aber sehr geil.
Weil es macht etwas mit mir. Ich habe wirklich gemerkt, es trifft einen. Es trifft meinen Selbstwert und ich muss das zuerst mal irgendwie einfach mal können, weil sonst werde ich, sonst kippt es, weißt du. Dann kriege ich auch über einen Angriff oder Gegenangriff oder Schutzhaltung, so, was durchaus schon ein paar Mal vorgekommen ist, so, because I'm a human, oder? Ja, doch. Und ich habe wirklich gemerkt, das ist für mich the way to go. Ja. Das ist aber wirklich gut. Wie geht es dir mit... Wir müssen vielleicht differenzieren, Feedback annehmen und Kritik. Ich beziehe mich jetzt wirklich auf die Sachen, die einen hitten. Okay. Also jetzt nicht eben, wenn jemand ein sauberes www nutzt, dann glaube ich, ist das sehr viel einfacher zum Annehmen. Mhm. Wenn da also das nötige Fingerspitzengefühl benutzt wird, um so etwas anzubringen. Aber ich rede jetzt wirklich von diesen Situationen, wo einfach jemand etwas sagt und das einen trifft. Mhm. Ja. Bei mir ist, also ich glaube, als Kind und Jugendliche ganz, ganz, ganz schlecht. So, ich bin immer in die Rechtfertigung gegangen. Ja, ich habe das gemacht wegen dem und dem. Oder immer irgendeine Erklärung, immer irgendeine Rechtfertigung. Und ich glaube, ich habe dann irgendwann gemerkt, so, hey, das bringt gar nichts. Und habe mich dann auch lang und immer noch fest mit dem auseinandergesetzt. Und für mich sind es so mehrere Schritte, die mir dort helfen. Also zum einen glaube ich, du wirst mich nicht können aus der Ruhe bringen, wenn ich selber von mir schon weiss. Mhm. Oder? Das sind dann so die Leute, die wissen, sie sind ein arrogantes Arschloch. Und auch, es ist auch nicht schlimm, wenn du es ihnen sagst, weil sie sind so, ich weiss. Ja, ist so. Und ich glaube, wenn du von dir selber weißt, wo deine Stärken, Schwächen sind, wo vielleicht auch so deine Triggerpunkte sind, dann kannst du mit dem wie viel, viel besser umgehen, wenn dir das gesagt wird. Weil du hast die Selbstreflexion, um mit dem umzugehen und zu sagen, ja, ich bin dran am Arbeiten. Mhm. Oder du sagst, ja, ich weiss, aber ich bin so in dieser Situation und ich finde das auch abgebracht. Das ist mal das eine. Also von sich selber die Sachen auch wissen. Und der zweite Punkt ist nachher, ich glaube, so muss man dann unterscheiden zwischen, bekomme ich ein Feedback oder eine Kritik, wo ein Spürli Wahrheit dahinter ist und darum trifft es mich, weil ich emotional will, ein Spürli Wahrheit dahinter ist und ich merke das jetzt und darum trifft es mich. Oder aber es kommt etwas und es stimmt vielleicht nicht, regt mich aber trotzdem auf, weil dort mein Gerechtigkeitssinn dahinter ist. Ah, spannend, ja. Also ich bekomme Kritik, wo ich finde, also jetzt angenommen, ich fange einen neuen Job an, ich mache die eine Arbeit nicht so gut, weil ich neu bin, weil ich vielleicht nicht sauber eingeführt worden bin und jetzt werde ich mal einfach richtig gebasht von meinem Chef oder von meiner Chefin, weil ich das nicht richtig gemacht habe. Jetzt bin ich so, ja, okay, sehe ich, dass die Arbeit nicht gut ist, ich weiss das, oder? Ich habe die Selbstreflexion, aber es ist einfach ungerechtfertigt, weil mich hat ja auch niemand eingeführt, oder? Und ich habe mir das Beste gegeben. Ja. Ich weiss, dass ich es nicht besser hätte machen können. Jemand hätte sich die Zeit nehmen. Vielleicht bin ich sogar auf jemanden zugegangen und habe gesagt, hey, ich brauche Unterstützung, habe sie nicht bekommen. Ja. Und dort ist nachher, wie glaube ich, eine andere Emotion dahinter, nämlich das Gefühl von Gerechtigkeit. Mhm. Ich finde das immer spannend, wenn ich das bei Leuten erkenne, dass sie so ein sehr starkes Gerechtigkeitsbedürfnis haben. Oder so ein Gerechtigkeitsempfinden. Und nicht nur bei sich selber, sondern auch bei anderen. Ja. Weil sie sich oft auf Sachen aufregen, sehr, sehr schnell. Und dann dort wie mit dem nicht so, das nicht so konstruktiv irgendwie lösen können. Was moralisch gesehen ihnen hoch anzurechnen ist, dass sie so ein höheres Gerechtigkeitsbedürfnis haben. Und für mich sind es so wie die zwei Sachen. Und das Erste, wenn es ein Spürchen Wahrheit dahinter hat und mich darum trifft, glaube ich, ist der beste Weg, sich selber einfach wirklich gut zu kennen. Und wenn etwas kommt, wo man selber von sich noch nicht weiss, wie du gesagt hast, sich den Platz nehmen und sagen, hey, ich nehme es zur Kenntnis. Danke vielmals. Und beim Gerechtigkeitssinn, dort nimmt es mich jetzt Wunder, ob du das auch so siehst. Also ob du auch siehst, dass Leute Schwierigkeiten haben, Kritik aufzunehmen, nicht weil es sie trifft, nicht weil es stimmt, sondern wegen dem Gerechtigkeitsthema. Und die zweite Frage, die mich dann wundernimmt, ist, was du das Gefühl hast, was man dann dort machen kann. Also hast du das Gefühl, vielleicht um die erste Frage zu formulieren, hast du das Gefühl, dass wenn Kritik angebracht wird, sie manchmal eskaliert in der zwischenmenschlichen Interaktion aufgrund von einem Gerechtigkeitsempfinden? Ja, 100%.
Ich habe mir das überlegt. Ich habe mir das wirklich überlegt und ich habe mich vielleicht doch ein bisschen besser vorbereitet, als ich vorher gesagt habe. Weil mir ist jetzt gerade etwas in den Sinn gekommen, was ich gelesen habe und wieso jetzt mit meiner Erfahrung, die ich sonst schon kann, verknüpfen kann. Und zwar geht's, sorry, dass ich den wieder bringe, aber der fundamentale Attributionsfehler. Was? Ist geil. Ist geil. Wir sind da zum Verknüpfen. Weil es geht genau um das. Du wirst als Person, das Beispiel mit dem dass du best wirst, weil du deinen Job nicht richtig gemacht hast, wirst du als Person als Fehler identifiziert. Also internal attribuiert. Von außen. Dass du der Fehler bist. So, er hat die Kompetenz nicht, er ist schlecht. Genau. Du tust aber die Situation ganz anders attribuieren, nämlich die Situation. Extern ist es so, darum habe ich gefragt, ich habe das Know-how nicht, ich bin neu da, darum habe ich die Leistung gar nicht bringen und darum sind auch Fehler entstanden. Und dort entsteht ja dann eine Diskrepanz zwischen meiner Wahrnehmung und der Aussenwahrnehmung. Und ich glaube, wenn die Diskrepanz so ist, dass es von außen auf mich als Person attribuiert wird und ich ihnen als Situation attribuiere, dann entsteht Gerechtigkeit, also ich will sagen Gerechtigkeitssinn und dann kommt die Gegenreaktion. Oh, spannend. Das okay. I see. Wow, you cooked. Danke. You cooked. Also vielleicht nochmal schnell, der fundamentale Attributionsfehler wird so beschrieben, dass wir können internal attribuieren, also auf eine Person, auf mich als Person, und wir können external attribuieren. Das wäre zum Beispiel auf den Kontext oder auf den Tag und einfach alles, was rundherum ist. Und der fundamentale Attributionsfehler entsteht dort, dass wenn ich etwas Schlechtes mache oder mir etwas Schlechtes passiert, dass ich das external attribuiere und sage, ja, ich habe Pech gehabt oder schlechte Umstände. Und von außen wird aber sehr schnell internal attribuiert und mir als Person das zugeschrieben. Er ist halt so. Umgekehrt aber bei positiven Sachen, also wenn ich jetzt zum Beispiel, sagen wir, ich gewinne an der Dart-WM, dann sage ich, wow, das liegt an mir, ich bin der krasse Sieg. Oder nein, nehmen wir Beförderung. Ich werde befördert und ich tue internal attribuieren und sage, wow, ich bin der geile Sieg. Und external kann aber auch attribuiert werden, also andere Leute können external attribuieren und sagen, ja, die Stelle ist gerade frei geworden, es hat sich gerade niemand anders ergeben. Also der Kontext ist Glück gehabt, der Kontext wird genommen. Genau, und was jetzt, wenn ihr jetzt denkt, ja, die reden immer über Attributionstheorie, machen wir, was jetzt und anders ist als sonst, zum Beispiel in der letzten Folge haben wir erlernte Hilflosigkeit gehabt, dort haben wir die Attribuierung nur von einer Person, nämlich von mir selber, mit reingenommen. Jetzt nehmen wir die Attribuierung von unserem Umfeld, also von anderen Menschen, auch noch rein. Und wenn die Attribution vom Aussen und die Attribution von mir selber anders ist, kann es zu Spannungen führen. Das ist eine sehr, sehr spannende Hypothese, die du da hast. Finde ich sehr geil. Weil, also vielleicht nehmen wir da nochmal gerade das Beispiel nochmal auf. Ja. Es wird dort der Gerechtigkeitssinn angegriffen, wenn es mir als Person zugeschrieben wird, wenn ich jetzt da die Arbeit schlecht mache. Ich habe aber kein richtiges Onboarding gehabt. Jetzt von außen betrachtet, sagt man, der ist halt so, der ist inkompetent, der kann das nicht. Schlecht. Das heisst, von außen wird internal attribuiert, er als Person ist das Problem. Und ich sage aber, ja nein, es ist der Kontext und tun external attribuieren. Ich bin schlecht onboardet worden, es liegt an der Aussensituation. Und dort die Diskrepanz von der Attribuierung von einmal von anderen Personen zu mir und von mir, dort sagst du, wenn die zu groß ist, die Diskrepanz, dann entsteht das Gefühl von Ungerechtigkeit und vielleicht auch, wo man dagegen probiert zu drücken, wo man vielleicht auch in einen Konflikt geht. Ja, Crazy. Und das ist ja spannend, ich habe mir jetzt gerade überlegt, wenn das, sagen wir, deine Partnerin wird zur Sau gemacht, aufgrund von, dass bei ihr etwas auf Person attribuiert wird. Also von wem wird das auch gemacht? Keine Ahnung, von irgendjemandem ist vielleicht Sag mal, wer macht Sag wir, wir sind zusammen in der Ferien und haben irgendwie ein Airbnb gemietet und der Vermieter vom Airbnb machen kaputt. hat irgendwie etwas gesehen und tut ihre Kritik auf Person äußern. Ja. Aber du kennst die Verlobte viel besser und tust
das Verhalten, das sie gezeigt hat, auf die Umstände attribuieren. Und dort kommt dann auch wieder der Gerechtigkeit, so, weil du merkst so, hey, nein, es ist nicht sie, es ist die Situation, und dann gehst du auf ihn zu und sagst, ja, nein. Also der kickt ja der Gerechtigkeitssinn auch rein, einfach für andere Leute. Weil du sie besser kennst. Yes. Geil, Mann. Hast du gerade geguckt? Musst du ein neues Modell rausbringen? Nein, da gibt es ja schon. Nein, aber ich meine so eine Kombination von denen. So Ivos Gerechtigkeitsmodell. Nein, aber finde ich geil. Also das ist mir jetzt Finde ich sehr geil. gerade in den Sinn gekommen, ja. Danke. Ich glaube, okay, und jetzt ist ja die Frage, was kann man dann machen? Ich glaube, wir sind dort mit der ewigen Leier von Psychoedukation. So, zuerst mal wissen, dass es die Attributionstheorie gibt und der fundamentale Attributionsfehler. Und dass, wenn ich auf die Person kritisiert wird, ich mir zuerst mal vielleicht vor Augen führe, hey, ja, die andere Person sieht jetzt das vielleicht bei mir, aufgrund von dem fundamentalen Attributionsfehler. Ich sehe es vielleicht eher, weil ich den Kontext besser kenne. Ich weiß, dass ich nicht gut onboarded bin. Das weiß der Chef, der vielleicht von einer anderen Abteilung ist, nicht. Und mit dem dann wieso zuerst mal ein bisschen entspannter das Ganze zu verstehen und dann entspannter auch das Gespräch suchen von hey, ja, das ist jetzt vielleicht nicht, die Leistung von dieser Arbeit ist vielleicht nicht hervorragend gewesen. Ich habe wahrgenommen, dass ihr sehr unzufrieden sind und ich verstehe das auch. Ich würde mir wünschen, dass ich dort wie ein richtiges Onboarding bekomme, dass ich beim nächsten Projekt das richtig kann lösen kann. Und dann, glaube ich, hast du viel bessere Chancen, dass das irgendwie kann souverän gelöst werden, als wenn du jetzt reingehst und sagst, ja, aber ich habe nie ein richtiges Onboarding bekommen und du gehst ja nicht rechtfertigen. Ja, voll. Mega. Also ich glaube, das Validieren von der anderen Seite, glaube ich, ist zuerst mal wichtig im Gespräch, um die Dynamik einfach rauszunehmen, dass man konstruktiv irgendwie eine Lösung finden kann. Dass es nicht das Ping-Pong gibt. Ja. Und was mir jetzt auch noch gerade in den Sinn kommt, so das andere, also die andere Seite, wo quasi der fundamentale Attributionsfehler macht, also anstatt auf die Situation auf dich zuschreibt, dort sich auch ein bisschen bei der Nase nehmen, weil schlussendlich das passiert relativ häufig. Oder, also das passiert uns ja auch relativ schnell. Und also, es passiert wirklich, ich habe jetzt auf das Beispiel, wo ich dir gesagt habe, mit dem Zurückmelden, habe ich wirklich so gedacht, der Tim interessiert es nicht. Das war meine Attribuierung auf den Tim. Oder? Also auf dich als Person. Ja. Dabei war es die Situation, wo wir uns dabei befinden. Hey, und ich habe noch Ferien gehabt, Mann. Schreibst du mir eigentlich in einer Ferien? Genau, du hast noch Ferien gehabt, du bist ein bisschen weniger am Handy, viel im Garten gemacht, hast gewusst, dir gebe ich ein bisschen Zeit, oder? Und ich habe, mein erstes Ding war schon so, und dich interessiert es nicht, oder? Das heisst, ich glaube, die erste Reaktion ist immer, dass wir auf Person attribuieren, oder nicht immer, aber oft. Bei Negativem. Ja. Darum habe ich das Beispiel gebracht, dass auch wenn die Theorie kennst, das passiert bei mir. Oder? Und dort, um auch einen Schritt zurück zu machen und das Verhalten, um das auf Person attribuieren, muss das Verhalten in mehreren Situationen, in unterschiedlichen Kontexten passieren, dass man kann sagen, hey, die Situation ist nicht schuld, sondern es ist wahrscheinlich wirklich ein Thema von der Person. Also wenn ich einmal zu spät komme und du nachher denkst, ihm ist in dem Fall Respekt nicht so wichtig, dass er zu spät kommt, dann ist es vielleicht ein bisschen daneben. Wenn ich in unterschiedlichen Kontexten immer wieder zu spät komme, auch wenn ich die Situation schuldig bin, ja, der hat Stau gehabt, ja, das Tram ist gerade abgefahren, ja, die Katze hat aufs Sofa geschissen. Keine Ahnung, weißt du, immer wieder ist die Situation geschuldet, aber du merkst, hey, und dann ist es etwas, wo man ansprechen kann mit einem Feedback. Genau. Ich nehme wahr, dass du die letzten paar Mal zu spät gekommen bist. So auf mich wirkt es so, als wäre dir die Pünktlichkeit nicht so wichtig, dass du da bist, wenn wir abgemacht haben. So, wie siehst du das? Ja, wie siehst du das? Wie schaffen wir das, dass wir das irgendwie anbringen? Weil, und jetzt kommt vielleicht auch noch mal ein Wunsch rein, mir wäre es wichtig, dass wenn wir dann abgemacht haben, dass wir dann auch da sind. Und nicht, dass wenn ich bei dir an der Tür bin, du noch am Duschen bist. Aha, du hast jetzt auf dich genommen? Ja. Nein, ich bin jetzt früh gewesen. Ich habe das überhaupt nicht so interpretiert. Okay. Wirklich nicht. Okay. Aber ja, mega, oder? Und ich glaube, um da einfach beide Seiten, wie gehe ich damit um, wenn ich das Gefühl habe, ich werde falsch attribuiert und auch, wenn ich falsch attribuiere. Ja, so, es muss wie ein konstantes Verhalten in unterschiedlichen Situationen sein. Ja. Ganz cool. Und ich glaube wirklich, am Ende des Tages, du musst
deine eigenen Emotionen beim Feedback geben und nehmen, unter Kontrolle haben, dass es Chancen hat auf Erfolg. Dass es Chancen hat auf eine Veränderung. Weil wenn Emotionen aufkommen, passiert es einfach sehr, sehr schnell, dass es nicht mehr um die Sache geht, sondern es geht um die Emotionen. Um Beziehung. Ja. Ja. Ich meine, das sehe ich so oft. Also, und manchmal hilft das fast ein bisschen, bevor ich ein Feedback gebe einer Person, wieso zu sagen, so, hey, ich würde gerne schnell ein Feedback geben, ich habe dich aber wegen dem nicht weniger gern. Und so, wir sind trotzdem Homies oder so. Wenn es wirklich etwas Ernstes ist, oder wenn es nicht einfach so ist, so, hey, du hast jetzt einmal nicht zugeschrieben. Sondern wenn es etwas Ernstes ist. Wenn jetzt ich wirklich in den nächsten 3 Monaten dir nicht zugeschrieben und immer wieder so einfach auch schreiben und mich nicht melden und du suchst dann das Gespräch mit mir. Dass du dann wieder das Gespräch dem einen Rahmen gibst am Anfang und sagst so, hey, ich würde gerne ein Feedback geben. Und es ist vielleicht ein bisschen heavy, aber ich will, dass du weißt, auch wenn ich dir das Feedback gebe, ich habe dich nicht weniger gern. Oder ich habe nicht weniger Bock, mit dir zusammen zu arbeiten. Sondern ich will weiter mit dir zusammen arbeiten. Und ich sage dir das, weil ich Freude habe an dieser Zusammenarbeit und ich will es richtig anbringen. Und du gibst dann am Anfang wie einen Rahmen und dann ist es mal so heavy, aber du weißt... ich bin jetzt ganz so ein bisschen holy shit, was kommt jetzt? Aber auf der Beziehungsebene weiss nachher die andere Person, wieso, okay, wir sind safe. Ich verstehe, dass das aus einem Place of so Wertschätzung kommt. Appreciation, Liebe, Love. Und dann kannst du nachher mit Wahrnehmung wirklich Wunsch kommen. Aber ich glaube, vor allem bei so heavy Sachen, also in Beziehungen, Liebesbeziehungen, da kann es manchmal helfen, dann wie so ein bisschen am Anfang einen Rahmen zu geben. In Psychologie nennt man das Framing, wie so das Gespräch zu framen, einzurahmen und zu sagen so, hey, okay, über was reden wir jetzt gerade? Und nicht einfach gerade ich glaube, man sagt, mit der Tür ins Haus fallen. So einfach nicht gerade reinbretschen und sagen, hey, Wahrnehmung, ich nehme wahr, bist du immer zu spät, meldest dich nicht. Das ist dann wie so ein bisschen plötzlich, oder? Und man kann das wie so ein bisschen einleiten, indem man dem zuerst einen Rahmen gibt. Weil es mir wichtig ist, dass die Beziehung funktioniert. Voll. Ja. Hast du ein Feedback für mich? Jetzt, außer dass ich dir nicht zugeschrieben habe. Also, zu was würdest du dir ein Feedback wünschen? Ich weiss nicht. Ich will ja meinen blinden Fleck verkleinern. Ich weiss ja nicht, was ich nicht weiss. Ja, ich weiss ja nicht, was du nicht weißt. Nein, aber du kannst vielleicht etwas beobachten und mir ein Feedback geben. Du bist jetzt ein bisschen an der Spot. Nein, nicht unter Spot, das ist mir zu breit. Zu breit. Gib mir ein Feedback zu... Hast du ein Feedback auf meine Skills als Podcaster? Vielleicht sage ich ein Wort immer wieder. Vielleicht bin ich zu unstrukturiert. Vielleicht bereite ich mich in deinen Augen zu wenig vor. So, hast du ein Feedback auf mich als Podcaster? Wo ich etwas lernen kann daraus? Du bist... Du musst! Das war mein Gedanke. Also ich habe nur Positives. Ehrlich gesagt, ich bin jetzt nicht so, dass ich denke... Come on. Nein, wirklich. Also weißt du etwas, was du nicht weißt? Du kannst etwas sagen, was ich weiss. Weil vielleicht weiss ich es ja nicht. Das weißt du nicht. Ob ich es weiss oder nicht. Ich glaube, ich habe das schon mal... Also nein. Das hat eigentlich jemand mir mal zugemeldet. Also? Und seit die Person mir das gesagt hat, also du kennst sie nicht, aber einfach eine, die mit mir gearbeitet hat früher. Und ich dachte, ja, das hat etwas. Aber ich glaube, ich habe das gesagt. Ich weiss nicht, aber sag's doch einfach. Aha. Aber gerne als Feedback verpacken. Ja. Ich nehme Situationen wahr, wo mir sehr verspielt, locker, manchmal vielleicht zu chaotisch sind, dass das Lachen sehr so giggly-mäßig ist. Okay. Mein Lachen? Ja, so. Und nicht so ein Lachen, wo so, wie wenn man jetzt nicht einen Witz erzählt, sondern so ein bisschen das übermüdete Giggeln, Lachen. Und das wirkt auf mich zum Teil so ein bisschen... Wie wirkt es auf mich? Das ist jetzt eine gute Frage, wie es auf mich wirkt. Ich merke schon Widerstand. Das ist funny. Merkst du? Ja. Okay. aber mach weiter.
Ich merke schon, wenn ich anfange, wirklich, ich habe schon Rechtfertigung in meinem Kopf, es ist crazy. Okay, krass. Also es wirkt auf mich, unprofessionell ist das falsche Wort, aber vielleicht so ein bisschen zu, es wirkt auf mich, also man nimmt es nicht so ernst. Okay. Hast du noch einen Wunsch oder eine Frage? Nein. Okay. Einfach warum wirklich? Ja, weil, also es ist nicht so, dass ich das möchte, dass du das änderst. Ja. Es gehört zu dir als Person. So dumm habe ich jetzt auch nicht eine Frage. Doch, kein Wunsch, aber eine Frage. Wie findest du das, wenn ich das sage? Was macht das mit dir? Das ist jetzt thematisch und nicht emotional? Ja. Also ich finde es jetzt thematisch. Ja. Wie meinst du thematisch? Ja, thematisch vom Feedback. Also, was ist deine Frage? Nicht, was es mit dir macht, wenn ich das sage, Ja. sondern wie nimmst du das wahr, das Thema? Aha. Ja, mit so dem Thema. Giggeln. Ja, ich glaube, das Hey. Emotionale können wir nachher. Ja. Also du hast vorher kurz gesagt, so, dass du mir das vielleicht schon mal gesagt hast. Mhm. Dann habe ich es vielleicht ignoriert, weil ich habe jetzt das zum ersten Mal gehört. Ich habe jetzt zum Giggeln, ich muss mich darauf achten. Ich komme drauf zurück. Ist das jetzt Giggeln? Fuck, jetzt bin ich so. Nein, Jetzt bin ich so. Okay. Ich kann es jetzt nicht Nein, aber das ist jetzt. Okay. Und jetzt kommen wir vielleicht aufs Emotionale. Ja. Ich finde es ultra spannend, weil ich habe jetzt vorher so wie gedacht, so, ich frage jetzt mal den Ivo, ob er das Feedback für mich hat. Vielleicht gibt es ja etwas, was ich kann verbessern kann, was ich kann verändern kann. Und haben das so sehr unbelastet gefragt. Und dann, wo ich dann so deinen Blick gesehen habe, wo so ein bisschen ernster war, bin ich so gewesen, oh shit, oh, da kommt wirklich Bro, aber etwas. du hast jetzt... Nein, aber das- okay, du hast jetzt... Fuck! Ich weiß nicht, ob wir das drin lassen können oder ob das jetzt wirklich einfach für uns ist. Ja, Nein, das Okay. lassen wir drin. Okay. Sicher lassen wir das drin. Okay. Ja, und was ich spannend finde, ist, der Kopf geht automatisch in die Rechtfertigung. Mhm. Automatisch. Oder zumindest mein Kopf. Und ich glaube, dort, was dann wirklich, wo der Mehrwert entsteht, ist, das Wahrnehmen, dass der Kopf in die Rechtfertigungen geht. Das nicht klein zu machen und zu sagen, du darfst nicht Rechtfertigungen machen, sondern das wie so aufnehmen, beobachten und sich dann Zeit lassen mit der Antwort. Weil so die automatische Reaktion wäre eben Rechtfertigungen, Gegenangriff, vielleicht auch so Freeze, so ich reagiere gar nicht drauf. Mhm. Und der Mehrwert, glaube ich, entsteht dort, das zu spüren. Und ich finde es wirklich geil, dass wir das gemacht haben. Weil es gibt mir nochmal die Möglichkeit, um das jetzt weiterzugeben. Weil, obwohl wir das kennen, das Gefühl, aber das jetzt gerade schnell zu erleben und das nochmal schnell darüber zu reden, finde ich geil. Weil, also es kommt straight, einfach Das ist gerade krass, ja. ein Mauer, der so ist, so, nein, das stimmt nicht. Was heisst ich giggle? Ich sehe mich als erwachsener Mann, ich tue sicher nicht giggeln. Aber klar, ich weiß, was du meinst, ich giggle manchmal. Darum ist es mir jetzt, glaube ich, auch so schwierig gefallen, um das zu sagen, aufgrund von, was heisst Giggeln? Weißt du, wo ist die Grenze? Weil ich finde es mega schön, wenn wir miteinander lachen können in diesem Podcast. Und das machen wir ja auch viel. Und ich möchte das ja auch weitermachen. Und darum habe ich versucht, wie die Situation, es ist so, wenn wir sehr verspielt sind und so ein bisschen einfach so hin und her blödeln. Dann sind wir beide, es ist meistens, glaube ich, wenn wir beide umblödeln sind. So. Ja. Also ich nehme jetzt das wirklich auf und ich werde auf das zurückkommen. Okay. Ich weiss jetzt zu diesem Zeitpunkt noch nicht, ob ich das möchte verändern. Ich weiss, du hast nicht den Wunsch geäußert, dass ich das will verändern. Aber wenn wir jetzt da wieder beim Johari-Fenster sind und bei dem Berliner Fleck, ich möchte natürlich nicht. Also das ist jetzt die Frage. Will ich als jemand wahrgenommen werden, wo du giggeln, so ein bisschen kindlich giggeln? Oder will ich das nicht? Und das ist jetzt etwas, wo ich mir darüber Gedanken mache und wo ich wieder auf dich zurückkomme. Okay. Und jedes Mal, wenn wir jetzt lachen, denke ich, meint er das mit Fuck, Giggeln? das habe ich jetzt eben gerade gemeint. Nein, aber das ist... Nein, ist ja Ich kann sonst im Fall gerne auch mal schauen in alten Folgen, ob ich so einen Ausschnitt finde. Ich glaube, es ist eher bei den ersten Folgen so. Ja. Keine Ahnung, ist ja scheißegal. Aber Nein, aber das ist jetzt wirklich... Ich habe jetzt das sehr interessant gefunden, einfach schon nur, um das Erleben von... Also weißt du, straight in Rechtfertigungen,
finde, ich hatte dann auch den Gedanken gehabt, so, du giggelst auch, Mann. Fick dich. Ja, kann gut Und sein. das ist so spannend, wie der Kopf einfach straight angeht. Ja. Und der Mehrwert entsteht dort, dass man sich die Zeit nimmt und irgendwie wie sagt, so, okay, gut, dann was bedeutet das jetzt? Und Ja. nicht einfach gerade mit den ersten Emotionen geht. Das ist jetzt wirklich, ich habe das jetzt wirklich, wirklich geil gefunden. Okay. Und vielleicht für die Leute, die jetzt hören und das jetzt ultra irritierend gefunden haben, sorry für das, beobachtet mal, wenn ihr das nächste Mal so ein bisschen Kritik bekommt, vielleicht fragt ihr mal jemand nach einem Feedback, wie ich das jetzt gemacht habe, und versucht das mal zu erleben. Ich will dich einfach noch nicht ganz vom Haken lassen. Ah, okay. Weil ich will mir auch ein Feedback von dir wünschen zum Thema vom Podcast, was ich könnte verbessern. Mhm. Oh shit, ich hatte gedacht, wir sind fertig. Ich beziehe mich auf etwas, wo du, glaube von der letzten oder von 2 Folgen selber entdeckt hast. Und ich möchte das einfach nochmal dem nochmal Gewichtung geben. Mhm. Ich sehe noch wie gut, dass du dich vorbereitest auf Podcast-Folgen. Manchmal mehr, manchmal weniger, aber so dein Anspruch an Vorbereitung ist sehr viel höher als meine, glaube ich. Und ich sehe, wie auch das dir Sicherheit kann geben. Oder glaube ich zumindest gesehen. Und was aber daraus resultiert und was auf mich manchmal die Wirkung ist, dass, wenn es nicht auf dem roten Faden ist oder in die Vorbereitung, die du hast, dann wirst du verunsichert. Und ich glaube, man merkt das nicht, wenn man den Podcast hört. Ich sitze 1 Meter von dir weg. Aber so, auf mich wirkt es dann manchmal so, jetzt sind wir irgendwie von dem Faden weg, von dem Weg, wo wir jetzt eigentlich geplant haben. Oder auch, wir kommen mit einem Thema, wo du vielleicht denkst, da sollten wir jetzt da im Podcast nicht drüber reden. Wir können ja im Nachhinein alles rausschneiden. Aber so, für mich hat es nämlich wirklich so ein bisschen angespannt. Und ich glaube, du darfst dir selber, und das wäre jetzt mein Wunsch, dir selber mehr Kompetenz zuschreiben im ad hoc und spontan und irgendwie, ich nehme die Situation so, wie sie kommt. Ah. Ja. Weißt du, was ich meine? Ja. Danke vielmals. Nimmst du es auf? Ja. Aufgrund von. Du hast gesagt, wir haben schon mal über das geredet, aber die Wirkung von dir, also was die Wirkung von dem Verhalten, das ich habe, auf dich hat, die habe ich nicht gekannt. Mhm. Also, weil es löst dann bei mir auch Unsicherheit aus, weil ich bin so, jetzt dürfen wir ja nicht in die Richtung gehen. Ja. Oder wir müssen jetzt da irgendwie schauen, dass der Ivo sich wieder wohlfühlt. Ah. Also, und es macht dann schon auch etwas mit mir. Ja. Und ich versuche dann das nicht, also ich versuche dann wie so zu unterstützen. Das ist jetzt eben spannend, weil es hat mir jemand zugemeldet im näheren Umfeld, der so gesagt hat, hey, ich habe das Gefühl, letztes Mal bin viel freier gewesen. Und das ist dort, wo ich mich weniger fest an die Notizen gehalten habe. Weil du einfach, also wir haben uns anders vorbereitet auf ein anderes Thema. Genau, also genau, und dann bin ich halt ein bisschen mehr Freestyle unterwegs gewesen und du hast gesagt, hey, ja, das habe ich auch so wahrgenommen. Aber was die sehr strukturiert sein auf dich kann wirken, je nach Situation auch, das habe ich nicht gewusst. Also es ist ja ein blinder Fleck, was es mit dir macht. Und das finde ich jetzt auch hilfreich zu wissen, weil ich habe mir immer gedacht, ja, ich muss der sein, der halt manchmal auch ein bisschen schaut, so in welche Richtung gehen wir und so. Was ich aber auch was ja bei dir etwas auch macht, oder? Ja. Ja. Und vielleicht muss ich auch mehr Verantwortung übernehmen in der Strukturiertheit, dass du ein bisschen lockerer hast sein. Vielleicht denken wir mal darüber nach. Spannend. Shit, das ist auch wieder Therapiestunde. Ah, das ist krass. Sollen wir nachher noch irgendwie ein bisschen Holz hacken oder so? Alright. Ich würde dir gerne nochmal ein Feedback geben. Oh shit, okay. Also, gib mir noch eins. Ich nehme mich jeder Podcast-Folge, die wir zusammen aufnehmen, wahr, dass es eine sehr energiegeladene, konstruktive, geile Dynamik entsteht, was mich persönlich sehr glücklich macht. Und ich wünsche mir, dass wir so weitermachen. Yes, please, kann ich noch zurückgeben. Und ich habe gestern von einem die Message bekommen und gesagt, er hat jetzt da etwa 20, 25 Folgen gelost und er hat das Gefühl, es kann etwas Grosses werden. Und ich habe Bock.
Ich habe wirklich Ich Bock. auch. Darum, Ich auch. wenn ihr noch nicht habt und wenn ihr dabei seid, 28. April im Prime Tower, der erste Vortrag, den wir machen zum Thema Networking. Shameless Plug, den wir da gerade machen. Geht auf unsere Website kopfchaos.ch. Da können ihr Tickets kaufen. Es hat noch, Es hat noch. aber Es sind warme Wecken. Es sind warme vielleicht, Wecken. ja, und vielleicht, wenn die Folge jetzt quasi uploadet wird, ja, gehen schauen, ob es noch welche hat. Stimmt, das wissen wir gar nicht. Anyway, Ivo, ich habe eine Frage, und zwar eine letzte Ja. Handzelle für dich. Bist du ready? Mhm. Welcher Effekt beschreibt, dass attraktive oder sympathische Menschen oft automatisch als kompetenter eingeschätzt werden? Mhm. Mhm. Ist es A. Der Nocebo-Effekt? Ist es B. Der Halo-Effekt? Ist es C. Der Priming-Effekt? Oder ist es D. D. Der Zeigarnik-Effekt? Ah nein, was? Das ist es auch nicht. Also warte schnell, Nocebo ist es nicht. Mhm. Der Zeigarnik ist auch nicht, das ist der, wo du musst Sachen fertig machen. Und was ist... Der Halo gibt es noch und der andere ist was? Priming. Oh shit, da haben wir vielleicht den Priming-Effekt tut. Es ist Priming. Weil der Halo ist in Gruppe und der Priming, ein Stimulus löst ein Muster aus, wo damit... Ja, es ist Priming. Hä? Es ist Halo. Sicher nicht. Doch, doch. Nein, Alter. Der Das ist Halo-Effekt? falsch, Alter. Es ist, Bro, sorry. Bro, sorry. Der Der Halo-Effekt Halo-Effekt ist in Gruppe. ist ein Wahrnehmungsfehler, bei dem ein einziges markantes Merkmal einer Person, Aussehen, Status, die Gesamteinschätzung überstrahlt. Positive Eigenschaften führen fälschlicherweise zur Annahme weiterer positiven Merkmale, was zu einer verzerrten, oft unfairen Beurteilung führt. Er trifft unbewusst auf, zum Beispiel bei Bewerbungen. Und Ivo, so gut aussehen und charismatisch, dass du bist, ich kann dir da keinen Punkt geben. Okay, dann ich habe irgendwie den Halo-Effekt immer in Gruppe abgespeichert. Es gibt doch den Halo-Effekt in Gruppe. Nein, ist egal. Könnt doch selber schauen. Ich weiß nicht. Ich bin gerade ein bisschen enttäuscht von mir selber. Weil Priming, ja, ich habe wahrscheinlich Priming zu weit gedacht. Hey, ich meine, Priming könntest du wahrscheinlich dort schon auch anwenden, aber Halo-Effekt ist halt einfach genau das. Ja, es ist so, jetzt, ich stelle mir vor, du kommst im maßgeschneiderten Anzug auf mich zu. Das ist wie so der Prime, den du mir gibst. Und ich, aufgrund von dem maßgeschneiderten Anzug, tue ich dir Erfolg, Status, Wichtigkeit zuschreiben. Aber ja, Halo, ja, das ist gut. Hey, Ja. gute Frage gewesen. Danke. Steht immer noch 2,5:2 Ja, aber du hast für dich. Du hast nächstes Mal die Chance zum Aufholen. Yes. Zum Überholen. Zum Überholen. Mm. Yes. Hey, ja. Das Es ist ist wieder mal, einfach wild gewesen. Aber es ist eine andere Art von Folge gewesen. So, ich meine, ja, es ist Aber spannend. wir haben uns auch nicht vorbereitet. Oder zumindest ich nicht. Du hast, glaube ich, ein bisschen. Ja, so mental schon. Ja, mental, ja. Wir haben wie gesagt, so, hey, wir wollen mal so kein Modell und keine Theorie. Und wir haben dann doch ein bisschen Modell und Theorie gebracht. Aber ich glaube, das Thema Feedback ist etwas, wo uns tagtäglich begleitet. Uns alle. Und wo wir sehr viel davon können, mitnehmen Mhm. können. Und habe das heute lässig gefunden. Ich auch. Ich möchte, dass ihr jemanden grüsst mit einem Feedback. Gebt mal jemandem wieder ein Feedback oder fragt nach einem Feedback. Wenn ihr nach einem Feedback fragt, schickt dieser Person vorher die Erfolg, dann weiss sie auch, wie das Feedback anbringen. Und sonst sehen wir euch wieder in 2 Wochen. Letzte Worte, Ivo? Danke vielmals für die Aufmerksamkeit. Ich wünsche euch ganz einen guten Start in die Woche. Ciao zusammen Ciao. und vielleicht bis am 28. April. Bis am 28. Ciao miteinander. Ciao zusammen. Tschüss.